Dieses Treffen, das E3-Treffen, ist ja eigentlich entstanden, als es darum ging, dass mit Blick auf den Iran und den JCPOA Deutschland, Frankreich und Großbritannien zusammengearbeitet haben. Wir haben im vergangenen Jahr bei unserem Treffen der NATO in Brüssel uns spontan in diesem Format getroffen, um über sicherheitspolitische Fragen zu sprechen und waren uns einig, dass wir diesen Dialog auch fortsetzen wollen. Und wir haben heute über eine ganze Reihe von Themen gesprochen, die auch die Sommerpause ja mit bestimmt haben, und sind uns einig, dass wir heute eine sehr gute Diskussion, ein sehr guter Austausch, und wir wollen deshalb diese Diskussion und diesen Austausch auch in Zukunft weiter pflegen, weil wir uns auch einig sind, dass die Frage gerade zwischen drei Staaten, die so viele gemeinsame Interessen teilen, die so viele auch durchaus vergleichbare Strukturen haben, dass die Frage der Sicherheit in Europa und für Europa eben eine Frage ist, die uns auch nach dem Brexit gemeinsam angeht, und sei es in der NATO, in der wir gemeinsam arbeiten. Insofern haben wir heute über viele aktuelle Themen gesprochen, natürlich ganz aktuell über die Situation in der Sahelzone und in Mali. Wir sind uns hier alle drei sicher und einig, dass es eine sichere und stabile Sahelzone in unserem gemeinsamen Interesse liegt, dass es weiter notwendig ist, in einem umfassenden Ansatz gegen den Terrorismus in der Sahelzone zu kämpfen. Wir sind uns auch sehr einig, dass wir den Putsch verurteilen in Mali und dass wir erwarten, dass schnellstmöglich wieder zur verfassungsmäßigen Ordnung in Mali zurückgekehrt wird. Wir sind uns da auch einig mit EBOCAS, mit der Afrikanischen Union und mit allen Partnern und den internationalen Missionen. Wir verurteilen ebenso die Gewalt gegen die Demonstranten in Belarus. Wir fordern, dass diese Gewalt eingestellt wird, dass die politischen Gefangenen freigelassen werden. Und auch wir waren uns natürlich vollkommen einig, dass das keine freie und wirklich faire Wahlen waren und dass wir deswegen das Ergebnis dieser Wahlen auch nicht anerkennen. Die Menschen in Belarus sind frei und sie wollen frei bestimmen können, wie sie leben wollen und ohne Einmischung von außen. Das ist uns ein ganz wichtiger Punkt. Wir haben uns heute auch ausgetauscht über die aktuelle Situation, insbesondere im östlichen Mittelmeer, auch die Spannungen zwischen zwei NATO-Partnern, zwischen der Türkei und Griechenland. Wir sind uns einig, dass wir alle ein großes gemeinsames Interesse an der Deeskalation haben. Das ist ja auch etwas, was gestern Gegenstand des Gespräches zwischen unserer Kanzlerin Angela Merkel und Staatspräsident Emmanuel Macron war. Und jeder von uns will seinen Beitrag dazu leisten, zu dieser Deeskalation auch beitragen zu können. Diese Begegnung heute ist auch deshalb besonders, weil sie eine der ersten ist, die wieder in einem persönlichen Rahmen stattfinden konnte und stattgefunden hat. Covid-19 hat das in den letzten Monaten unmöglich gemacht und Covid-19 stellte in den letzten Monaten unsere Handlungsfähigkeit auf eine harte Probe, und wir müssen davon ausgehen, dass die Einschränkungen auch noch eine Zeit andauern. Aber wir sind uns einig, dass wir aus Covid-19 lernen müssen, dass wir unsere Handlungsfähigkeit stärken müssen als Europäerinnen und Europäer, dass wir resilienter werden müssen. Wir drei sind stolz darauf, dass insbesondere die Armeen, auch in Europa, die Armeen unserer Länder, sich gegenseitig und auch der Zivilbevölkerung Beistand geleistet haben. Und deswegen arbeiten wir gemeinsam an entsprechenden Resilienzen, an besseren Strukturen. Aber wir sind auch gemeinsam der Auffassung, dass es kein Aufbau von Doppelstrukturen sein darf, sondern dass wir die Dinge besser miteinander verzahnen müssen. In diesem Sinne steht auch, und gerade unter diesem letzten Gesichtspunkt steht auch die deutsche EU-Ratspräsidentschaft. Das sind Ziele, die wir verfolgen im Rahmen der Debatten in der Europäischen Union. Das sind aber auch Ziele, die wir drei verfolgen im Rahmen der Diskussion innerhalb der NATO. Und das sind Ziele, die wir drei untereinander
als befreundete Länder, Deutschland, Frankreich und Großbritannien, jetzt verfolgen und auch für die Zukunft weiter angehen wollen. In diesem Sinne noch einmal ein herzliches Dankeschön für die sehr offene Diskussion und ich darf jetzt das Wort weitergeben an Florence. Merci beaucoup, Mesdames, Messieurs, chère Annegret, cher Ben. Je suis ravie d'être aujourd'hui à vos côtés. C'est en effet la première réunion que l'Allemagne organise depuis qu'elle a pris la présidence du Conseil de l'Union européenne. Première réunion, si je puis dire, physiquement parlant, puisque, comme l'a rappelé Madame Kramp-Karrenbauer, nous n'avions pas pu nous voir depuis maintenant de nombreux mois, et nous avons pu échanger sur un certain nombre d'enjeux auxquels nos trois pays sont confrontés. Alors le mois d'août est un mois où traditionnellement les Français sont en vacances, mais cette année c'est la stabilité qui a pris des vacances. Et les défis, eux, sont tout à fait au travail, et nous d'ailleurs avec eux. Donc j'aimerais en évoquer quelques-uns rapidement devant vous. Tout d'abord, je le redis ici, la France condamne fermement la mutinerie qui s'est produite à Bamako et l'arrestation du président démocratiquement élu au Mali. Je suis ministre des Armées. En ce qui concerne notre présence militaire, la France est aujourd'hui au Mali, à la demande des Maliens, avec l'autorisation du Conseil de sécurité des Nations unies. Elle n'est pas là pour se substituer à la souveraineté malienne ou bien au peuple malien, mais pour lutter contre le terrorisme au bénéfice de la sécurité de tous. L'opération Barkhane se poursuit donc aux côtés de nos alliés européens et locaux que je remercie et dont je salue l'engagement. Nous continuons à unir nos forces avec l'ensemble des acteurs internationaux, européens et régionaux pour veiller à l'unité de la coalition pour le Sahel et trouver une issue à cette crise grave qui traverse le pays. Pour ce qui concerne la situation en Méditerranée orientale, le président Macron a récemment annoncé le renforcement temporaire de la présence française dans la région. Alors il ne s'agit évidemment pas de souffler sur les braises. L'objectif, c'est de manifester notre soutien à nos partenaires grecs et chypriotes et d'affirmer, comme nous l'avons toujours fait et comme nous continuerons de le faire, notre attachement au respect du droit international et de la liberté de navigation. Nous espérons que la médiation allemande aura des résultats à cet égard. Et enfin, comme l'a dit le président Macron à la chancelière Merkel hier, il est certes important de rétablir les choses lorsque des excès sont commis, mais nous espérons aussi qu'il sera possible de retrouver un agenda positif sur lequel engager la Turquie. Nous sommes par ailleurs préoccupés par les événements actuels en Biélorussie. Le président Macron a eu un appel téléphonique avec le président Poutine le 18 août dernier. Il a souligné la détermination de l'Union à agir de manière constructive afin de mettre immédiatement un terme à toute forme de violence contre le peuple biélorusse. Il faut parvenir à une transition démocratique inclusive dans ce pays, par le dialogue entre la société civile et le pouvoir et l'organisation d'élections libres dans de bonnes conditions. La France suit la situation de près. Enfin, pour conclure sur une note d'espoir, j'aimerais rappeler notre engagement total dans le développement et le renforcement de la défense européenne, notamment, pour ne citer qu'elle, l'initiative européenne d'intervention dont l'Allemagne et le Royaume-Uni sont parties prenantes. Notre sécurité collective n'est pas une dépendance subie ou bien un service rendu, mais c'est une entreprise commune, un bien précieux et que nous devons faire prospérer, et pour cela, nous devons mobiliser tous nos efforts. Merci beaucoup de votre attention. Merci, Secrétaire.
Thank you very much, and thank you for hosting us in lovely Saarland. It's wonderful to be here, and also to thank you for your hospitality last night, sampling Saarland wine, which I recommend you try. What I would say is, that, first of all, that this part of the world is an example why the security of Europe is important to all of our security. And as the E3, we often meet to discuss a range of topics, not only in Europe, but obviously around the world. And I think as Florence and Akrit has talked about, we have areas of absolutely common agreement. It is our view that what has happened in Belarus, the election, is not something that we recognise, and we will monitor the situation very carefully and urge the respect of human rights and non-violence in that country. And we urge all people not to interfere in that country and look towards bodies such as the OSCE to monitor and examine what went on in that election. I think that's important that people recognise there is no aggression on the part of NATO, there is no plans, as some of the allegations have been made. It's really about respecting the wishes of the people of Belarus, and I think that is what we all would agree on. Further afield, we had good discussions on the Eastern Mediterranean and the issues around respecting the rule of law, respecting freedom of navigation, and indeed recognising the different issues that are at stake in the Eastern Mediterranean and trying to find a way forward. The United Kingdom is very supportive of the German effort to try and negotiate a political solution in that. It is absolutely the right thing to do, and I have offered my support to my German colleague to make sure we hopefully deliver a good result on that. And then for all of us, Mali and the Sahel and indeed West Africa is very, very important. The growth of extremism and terrorism across the African continent should worry us all. What happens over there has a reach back to over here and to our friends and allies on that continent. And that's why we're monitoring very closely the developments in Mali. It is our view that a coup is definitely not the way to go about resolving political issues in that country, and we have called that out as something that we definitely do not support and wish a return to civilian government. But we also recognise the absolute importance of tackling both extremism and nation building that we need to do in accordance with the Algeria agreement back in 2015 to make sure stability is returned to that part of the world. What happens in Mali also affects many of the neighbouring states, not just Sahel states, but other states further along the West African case. And we will continue to work strongly together to make sure we uphold the UN mandate, to make sure we support counter-terrorism efforts, but also make sure that the rest of the world recognises that if it is going to be serious about tackling the problems in that part of the world, it has to help in development and nation building, anti-corruption and respect for the rule of law. And we'll be working together to make sure that happens and people contribute to that process. Thank you very much. Thank you so much, Mr. Secretary. Vielen Dank. Wir haben Zeit für ein paar Fragen. Herr Grabenheinrich. Großbritannien stellt eine der wirkmächtigsten Armeen Europas. Deshalb die Frage an die beiden Ministerinnen mit Blick auf die gemeinsame Außen- und Sicherheitspolitik und Verteidigungspolitik. Wie schmerzhaft wird da der Brexit sein? Und an Secretary Wallace die Frage, wie eng wird Großbritannien denn künftig trotzdem weiterhin mit der EU in diesem Bereich zusammenarbeiten? I didn't get the question. Dann werde ich beginnen. Der Brexit, das ist kein Geheimnis für die deutsche Regierung, auch für mich persönlich, ist etwas, was ich zutiefst bedauere. Aber ich habe das eben gesagt, wir sind 3 Staaten, die viele gemeinsame Interessen haben, die im Übrigen auch durchaus vergleichbare Strukturen haben, auch im Militärischen. Wir fühlen uns gemeinsam auch verantwortlich für die Sicherheit in Europa. Und an dieser Sicherheit arbeiten wir zusammen und werden auch weiter zusammenarbeiten, sowieso im Bereich der NATO, wo wir Partner und Freunde sind, aber auch wenn es darum geht, etwa in der Zusammenarbeit zwischen der NATO auf der einen Seite und der Europäischen Union auf der anderen Seite zu guten Ergebnissen zu kommen. Und ein Format, ein Gesprächsfaden, wie wir ihn geknüpft haben, dient natürlich auch dazu, dass wir weiter deutlich machen, Großbritannien mag vielleicht in Zukunft kein Mitglied der Europäischen Union mehr sein,
aber es ist trotzdem eine europäische Nation und die Menschen in Europa haben ein Interesse daran, dass alle Europäerinnen und Europäer für ihre Sicherheit gemeinsam sorgen. De ma part, je pense que personne ne songe sérieusement à ce que le Royaume-Uni, ayant quitté l'Union européenne, cesse de contribuer à la sécurité du continent européen. Et c'est donc tout l'enjeu d'abord de la finalisation des négociations du Brexit, que de pouvoir ensuite créer le cadre qui convient pour organiser la poursuite de cette coopération. Alors heureusement, nous avons toutes sortes de forums pour poursuivre la discussion indépendamment de ces négociations. L'échange d'aujourd'hui en est un exemple. Nous avons aussi l'initiative européenne d'intervention qui constitue un format que nous souhaitons pérenne et auquel le Royaume-Uni, tout comme l'Allemagne et d'autres pays, participent. Donc je crois que les opérations plaident aussi pour cette coopération puisque nos amis britanniques nous épaulent de façon extrêmement précieuse et significative au Sahel et que nous nous retrouvons par ailleurs dans des opérations conjointes pour le compte de l'OTAN sur le flanc est de l'Europe. Alternativement, un contingent français est déployé soit sous commandement britannique, soit, comme c'est le cas en ce moment, sous commandement allemand sur le front est. Donc oui, le Royaume-Uni doit rester un contributeur de sécurité pour le continent européen. Thank you. First of all, NATO for us is the cornerstone of European security, and all three of us are significant military powers and political powers within that NATO alliance, and we are also active members of that alliance. And so for us, the structure of NATO provides a very good channel to make sure that we achieve common goals and certainly defend our interests and our values from an aggressive Russia that is currently, as we speak, challenges very many of our values. But secondly, just because we're leaving Europe, it doesn't change that we share the same values. We share the respect for the rule of law, we share the respect for human rights, we share the respect for free and open economies that we can trade with, and that's why that will not change. That is why working together both in security and defence, we often find we deploy in an ad hoc manner, through a United Nations manner, or through a NATO manner, and that will absolutely continue long into the future, because we often share the same values. And the great thing about the E3 countries is the disposition of our armed forces is not only similar, but often also designed to do the same things outside our homeland. We find ourselves spread around the world, in Afghanistan, in Iraq, in Eastern Europe, and indeed in Africa. And that will not change. I think it is absolutely the case that our armed forces recognise that security and defence in Europe is not a competition, it is a partnership. And that is what I've always felt, and I think any one of the professionals in this room who day in, day out has the onerous duty of defending their nation knows that it's the threat that brings us together and how we solve that. So I don't think there will be a dip. In fact, I think what will set events will be the threat and indeed our common desire to uphold all our values. And even before the European Union existed, the security of Europe matters to the United Kingdom as much as it matters to countries on the continent of the United Kingdom. It is very, very key, and we will continue to work at making sure that we secure the continent of Europe and indeed the United Kingdom from the threats. Weitere Fragen? Mich würde interessieren, eine Frage an Bundesverteidigungsministerin Kramp-Karrenbauer. Wie beurteilen Sie die Situation im Moment in Mali, speziell natürlich im Hinblick auf die deutschen Soldaten vor Ort? Ich habe das eben ja schon gesagt, wir sind uns einig, wir verurteilen diesen Putsch zusammen mit allen Partnern und wir fordern die Putschisten auf,
das, was Sie jetzt zugesagt haben, auch schnellstmöglich umzusetzen, nämlich die Rückkehr zur verfassungsmäßigen Ordnung. Wir sind trotzdem von der Grundauffassung her der Auffassung, dass das Sahel-Engagement weiter notwendig ist, weil der Terrorismus nach wie vor eine große Bedrohung auch für uns hier ist. Und das ist ja der Grund, weshalb wir auch auf Bitten der Länder uns dort engagieren. Zurzeit haben wir auch aus Sicherheitsgründen die deutschen Soldatinnen und Soldaten in den internationalen Missionen zuerst einmal nochmal in die Liegenschaften zurückbeordert. Und natürlich hat der Schutz unserer eigenen Soldatinnen und Soldaten auch einen entsprechenden Vorrang. Wie es weitergeht, das werden wir in den nächsten Tagen im Lichte der weiteren Entwicklung in Mali gemeinsam mit allen internationalen Partnern, also das heißt mit der Europäischen Union, mit den Vereinten Nationen, in deren Auftrag wir ja auch vor Ort in den Missionen sind, dann weiter festlegen. Dazu wird sich im Übrigen am Montag dann auch eine Staatssekretärsrunde in Berlin treffen, um auch über das weitere Vorgehen zu beraten. Hier außen noch eine Frage. Meine Frage ist eher für die französische Ministerin. Frankreich ist sehr stark in Mali engagiert. Nach der heutigen Lage erwarten Sie, dass die europäischen Partner sich auch noch stärker in Mali an den Seiten Frankreichs engagieren, oder wie sehen Sie das? Alors, la France n'est pas seule au Sahel. Depuis de nombreux mois, nous sommes accompagnés par de nombreux partenaires européens, et ceci de façon croissante, et je voudrais à nouveau remercier le soutien dont ces partenaires font bénéficier d'abord les pays du Sahel, mais aussi la France dans le cadre de son opération Barkhane. Alors oui, cet engagement a vocation non seulement à se poursuivre, mais à se développer. C'est d'ailleurs l'objet même du lancement de la force Takuba, qui est déjà à l'œuvre. C'est une force qui regroupe des éléments de force spéciale pour accompagner la montée en puissance des forces armées maliennes, car, je fais une parenthèse et je reviendrai dans un instant à votre question, les forces armées maliennes continuent d'opérer, et ce depuis mardi. L'engagement de celle-ci ne s'est pas démenti dans le cadre des opérations qui se déroulent notamment dans la zone des 3 frontières. Et par conséquent, il est important, comme l'a dit la ministre Mme Kramp-Karrenbauer, que nous puissions poursuivre notre combat contre le terrorisme, parce que c'est un enjeu de sécurité, d'abord pour le Sahel, mais aussi pour l'Europe tout entière. Donc nous serons très vigilants quant au respect des engagements qu'ont pris les autorités de fait à Bamako, c'est-à-dire la poursuite des accords de coopération sur le plan militaire, leur engagement de mettre en œuvre l'accord de paix et de réconciliation à Alger. Et tout ceci nécessite de notre part que nous continuions ce combat contre le terrorisme qui est loin d'être achevé. Vielen Dank für Ihre Fragen. Merci bien, Madame la Ministre. Thank you very much, Mr. Secretary, und vielen Dank, Frau Bundesministerin.